Was ist los, Simba-Bimba? Na? Hier ist den Simba. Hier ist den Simba. Na? Was ist los, Großer? Hm, Simbi? Ja, ich kraul dich gleich. Ich geh mal nur zu deinem kleinen Freund. Hallo, Schnucki. Hallo, Schnucki. Na? Schnucki. Hier, Schnucki. Was ist denn? Das ist dein Lieblingsplatz, ne? Mit dem Sand, ne? Schön warm. Ja, ist klar. Was ist los, Kleiner? Hm? Hm? Was ist los? Ist so grell. Da kann die Kamera gar nicht auffangen, die Bilder, ne? So, wir sollen uns mal da vorstellen, ne? Was ist los, Kleiner? Hm? Was ist los, Kleiner? Ja. Nee, die Kamera kriegst du nicht. Soll ich da auch noch bald Leand drauf tun? Hm? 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 Hier draußen ist das dein Lieblingsplatz, ne? Und Sandhaufen ist schon was Feines, ne? Weil die Folie total im Eimer. Stört dich gar nicht. Hm? Kleiner? Noch viel geschlafen? Bist du nur noch am Mampfen und am Ratzen, ne? Mampfi, Mampf, Ratzi, Ratz. Alles super, ne? Alles super. Ja. Wie ging's durch den Kopf? Gasi mir, wär auch schön für dich, ne? Hm? Und du bist dann Ute. Und da ist Schnute, ne? Hm? Ja, und die Hünis. Hier ist was los, Kleiner, ne? Hier ist was los, ne? Ja. Dein kleines süßen Pfötchen, ne? Ja. Au, die Sonne. Hm? Ja. Dann ruh dich mal aus vom Essen, ne? Ist ja auch immer furchtbar anstrengend, ne? Komm, Dicken, hier, ne? Ja. Hm? Simba-Bimba? Simba-Bimba? Simba? Was denn, Simba? Ja, was denn, Simba? Simba? Was denn, Simba? Ja, erzähl mal was. Simbi? Wie war denn so ihr Tag? War ja wohl mächtig was los, hä? Hihi.